Oh! Stucki! Hinter deinem Haus um die Ecke. Ich weiß nicht ob ich ihn erwischt hab. In der Mauerlücke. Ah! Das ist Vitiana! Das ist Vitiana! Das ist ja... Das ist Vitiana! Die ist in dem Moment gespawren! Mau? Komm fokke euch! Ich heb die Mauer. Toiligo! Da war ein Stück weiter dahinter. Da ist so ein Mauerloch. Da ist einer durch. Ja der ist tot! Okay dann hab ich ihn. Das konnte ich nicht sehen. Nimm den mal den Stinger weg.